Folgenden werde ich aufgrund der paneuropäischen Ideen über Bildungs- und Kulturpolitik meine Überlegungen zur Verbreitung des europäischen Ideenguts und der Stärkung der europäischen Identität darstellen. Als Hauptquelle werden die Gedankenansätze der ersten Paneuropa-Schulkonferenz, die 1937 in Wien stattfand, in Angriff genommen werden. Über die Zukunft Europas nachzusinnen und sich miteinander zu beraten, ist nicht eine ganz einfache Aufgabe, vor der sich die europäischen Bürger zurzeit wieder befinden. Wünsche und Träume sind von der Wirklichkeit schwierig abzutrennen. Sie bringen in den Menschen die Unruhe, von der sie sich zu entlasten suchen. Daher haben sich einige Philosophen mit der Einsicht getröstet, dass die Zukunft uns nichts angeht. So hat zum Beispiel Hegel gerade in Epikurs Überlegungen zum Tod den richtigen Gedanken über die Zukunft erkannt. Er hat ihn folgendermaßen zur Erklärung gebracht. Ich zitiere: Das Zukünftige überhaupt aber ist weder unser noch auch nicht unser, auf dass wir nicht es erwarten als ein solches, das sein wird, noch auch daran verzweifeln, als ob es nicht sein werde. Zitat Ende. Dennoch sind wir uns bewusst, dass die Zukunft uns sehr tief angeht. Nie sind wir mit dem, was aus der Zukunft auf uns zukommt, völlig gleichgültig. Unabhängig von allen unseren rationellen Ernüchterungen spornt uns daher vieles an, Zukünftiges gründlich zu überlegen. Immer wieder von Neuem versuchen wir, auf die Zukunft zu wirken und sie gemäß unseren Wünschen und Idealen zu gestalten. Der Bereich des menschlichen Handelns, der sich am meisten und unmittelbar mit der Gestaltung des Zukünftigen befasst, ist die Bildung. Kultur und Bildung eröffnen das Wirkungsfeld, auf dem sich die Schöpfungen der Vergangenheit mit dem Horizont der Zukunft verschmelzen. Durch Bildung finden die Kulturgüter ihren Weg aus der Vergangenheit in die Zukunft. Im Jahre 2022, wenn die älteste Bewegung zur Einigung Europas, die Paneuropa-Union, ihr 100. Jubiläum feiert, findet die Konferenz zur Zukunft Europas statt. Diese Koinzidenz ist bemerkenswerterweise mehr als zufällig.
Der zweijährige Zyklus der vorbereitenden Deliberation über die Zukunft bietet ebenfalls die Gelegenheit an, das Vergangene und das Erreichte vor Augen zu holen. Während der verlaufenden 100-jährigen Vergangenheit wird man dabei die einzigartige Rolle der Pan-Europa-Union im europäischen Integrationsprozess herausfinden und anerkennen können. Vor 100 Jahren hat der Gründer Richard Coudenhove-Kalergi manche Vollbringungen hellsichtig angekündigt. Es sind allerdings noch manche von seinen wegweisenden Ideen für die zeitgenössische Zukunftsdebatte höchst aktuell und überlegungswürdig. Der erste Punkt meiner Darstellung heißt humanistischer Bildungsansatz. Der hervorstechende Wesenszug der europäischen Bildungspolitik ist ihr humanistischer Ansatz und optimistisches Vertrauen auf die Fähigkeit der Menschen, sich dem Ideal des vollendenden Menschentums anzunähern. Die Bildung ist ursprünglich auf die Entfaltung und Vollendung des voll- und selbstständigen Menschen als göttlichen Ebenbildes ausgerichtet. Es handelt sich um einen lebenslangen Prozess der Formung und Kultivierung der ganzen Persönlichkeit. Im Licht der europäischen und kirchlichen Erziehungstradition von den antiken Paideia und Humanitas-Begriffen bis Humboldts humanistischem Bildungsideal schrieb der Pan-Europa-Gründer über Bildung des, sein Ausdruck, totalen Menschen. Er berief sich dabei auf die humanistische Tradition des Lernens und der Selbstzüchtung als Weg der persönlichen und kulturellen Ausbildung und Veredelung des Charakters. In dieser Perspektive eines gesamten Menschenbilds sollte die Bildung in der Zukunft weiter die Präferenzen und angeborenen Fähigkeiten jedes Einzelnen berücksichtigen. Sie steht im Dienst des echten Humanismus. Da ihr letztes Ziel die Kultivierung jedes einzelnen Menschen in ihr selbst liegt, ist sie frei von jeglichen äußeren Zwecken. Soweit die Bildung, das Wissen mit allen Einstellungen, Fähigkeiten und Erfahrungen auf viele Menschen überträgt, könnte sie auch für den Arbeitsmarkt oder die Verwaltung allgemeiner Angelegenheiten nützlich sein. In diesem Sinne kann sie Vorteile für die Gesellschaft bieten. Die Entfaltung des Humanen im Menschen
ist der letztendliche Zweck jeder Bildung. Der Punkt 2. Bildungskompetenzen für digitales Zeitalter. Trotz der großen Herausforderungen, die die digitale Technologie mit sich bringt, bleibt das Hauptthema der Erziehung der Mensch. Es ist mutmaßlich, dass in naher Zukunft immer mehr Arbeitsplätze entstehen werden, für die ein gewisses Maß an digitalen Fähigkeiten erforderlich ist. Aus diesem Grund benötigen die Menschen ohnehin grundlegende wissenschaftliche Kenntnisse und Kommunikationskompetenzen, um digitale Innovationen zu erlernen. Aus der humanistischen Bildung werden vor allem grundlegende Fähigkeiten der Reflexion und Selbstreflexion erfordert. In den gegenwärtigen pädagogischen Entwürfen ist heutzutage unter anderem das sogenannte Modell 4C populär geworden. Im Vordergrund stehen die Kompetenzen für Kreativität, kritisches Denken, Kommunikation und Zusammenarbeit. Auf Englisch Creativity, Critical Thinking, Collaboration and Communication. Diese Kompetenzen sind aber nur das Ergebnis der Ausbildung, nicht der Bildung. Die Bildung ist die Grundlage dafür. Aus der genuinen europäischen Bildungsphilosophie kann geschlossen werden, dass man auf die Integrität und Sinnhaftigkeit des gesamten Bildungsprozesses achten sollte, um nicht im Wald unterschiedlicher fachlicher Kompetenzen verloren zu gehen. Ein zu starker Fokus auf ständig wechselnde Lernergebnisse und enge Kompetenzen könnte dazu führen, dass die Gefahr einer Halbbildung oder Unbildung hervorgeht. Eine echte Bildung erfordert eine solide humanistische und wissenschaftliche Basis, um kritisches Denken, reflektierte Einstellungen und positive Werte zu entwickeln. Digitale Technologie könnte in den Dienst der Menschheit gestellt werden, aber der Mensch sollte kein Instrument irgendeiner Technologie oder sogar Ideologie sein. Ein vollständiger, humanistisch gebildeter Mensch, der ein gerechter Träger der liberalen Volksherrschaft wäre, ist das höchste Ziel der echten europäischen Bildungspolitik. Punkt 3. Bildung für Demokratie. Demokratie entfaltet sich aus der kritischen Gesinnungsfähigkeit der Bürger. Ohne kultivierte, autonome Bürger, die kompetent über gemeinsame Angelegenheiten beraten können, sind die Gesellschaften in hohem Maße gefährdet.
Halbgebildete Personen, ich zitiere, fallen den absurden und wissenschaftlich unhaltbaren Theorien zum Opfer. Zitat Ende, Coudenhove-Kalergi. Unser digitales Zeitalter ist nicht immun gegen Ideologien. Diese Gefahren offenbaren sich in den immer wieder erneuernden Tendenzen zu gewalttätigen Extremismen, zur aufkommenden Demagogie und zu einer allgegenwärtigen und durch neue Medien immer stärkeren Bedrohung der Verdrehung von Wahrheit und Verbreitung der sogenannten Fake News. Die Gefahren des Niedergangs der Bildung trotz eines allgemeinen technischen Fortschritts hat Coudenhove-Kalergi klar eingesehen. Daher versuchte er in seinen Schriften den authentischen europäischen Bildungsweg zu bekräftigen. Er plädierte dafür, dass sein Ausdruck große Linie der europäischen Kultur fortgesetzt werde. Diese Fortsetzung ist vor allem durch Bildung und Aufstieg von Talenten gewährleistet. Dabei forderte er vor allem, dass, Zitat, echte Bildung anstelle von Halbschulbildung gefördert werde. Zitat Ende. Diese echte Bildung ist ebenso auf die geistige wie auch auf die emotionale und sittliche Seite des Menschen ausgerichtet. Sie ist die Bildung der Vernunft wie auch des Herzens, der ganzen Persönlichkeit also. Punkt 4. Europäischer Bildungsraum. Die europäische Bildungspolitik und wissenschaftliche Zusammenarbeit hat sich während der vergangenen 3 Jahrzehnte in mancher Hinsicht wesentlich entwickelt. Insbesondere wurde durch den Bologna-Prozess der Austausch im Rahmen der Hochschulbildung und der Harmonisierung der Studiengänge ausgebaut. Unter anderem haben Erasmus, CEPUS und andere Hochschulprogramme die Zusammenarbeit der europäischen Universitäten und den Austausch von Studenten gefördert. Dadurch haben diese bildungspolitischen Kooperationsprogramme zur Festigung der europäischen Gesinnung und Identität positiv beigetragen. Aber in einigen Lerngebieten gibt es noch viel zu fördern und zu stärken. Vor allem im Bereich der gemeinsamen europäischen Lerninhalte in den Grund- und Mittelschulen können bessere Ergebnisse erreicht werden. Seit 2 Jahrzehnten ist auch in Europa immer mehr von Curricula anstatt von Lehrplänen und Lehrprogrammen die Rede. Es geht allerdings um einen Einfluss aus Amerika, der sich mehr oder weniger
auf die meisten europäischen Staaten ausgebreitet hat. Die Bildungspolitik in der Europäischen Union liegt in der Zuständigkeit der Mitgliedstaaten. Dennoch ist es förderlich, die gemeinsamen europäischen geistigen Grundlagen im Bildungswesen zu pflegen. Punkt 5. Europäische Gesinnung. Die öffentliche Meinung wird einerseits von der Schule und andererseits von der Presse gestaltet. Dabei begründete der Paneuropa-Vater, dass die Presse sich mehr auf die öffentliche Meinung und Gegenwart auswirkt, während die Schule auf die Meinung in der Zukunft einen entscheidenden Einfluss ausübt. Er forderte deswegen nachdrücklich, Zitat, die tatkräftigste Mitarbeit von Presse und Schule. Zitat Ende. Die Gegenwart muss mit der Zukunft also ausgeglichen werden. Die beiden Medien der öffentlichen Meinung und der Demokratie, die Presse wie die Schule, sind also notwendig für die Ausbildung einer europäischen Gesinnung und des Identitätsbewusstseins bei den Bürgern. Die öffentlichen Medien sind in diesem Sinne auch für die Vorbereitung und Durchführung des Pan-Europa-Unternehmens sehr bedeutend. Daher forderte der Pan-Europa-Vordenker die Einführung des Europagedankens in den Schulunterricht. Es ist allerdings wichtig vor Augen zu haben, dass er dabei ausdrücklich begründete, wie die europäischen Ideen nicht die nationale und staatliche Ideologie verdrängen sollten, sondern ihrer Ergänzung dienten. Er beklagt sich darüber, dass zu jener Zeit die nationale Ideologie zu einem übertriebenen Ausmaß die Schulen Europas beherrschte. Unter diesen Umständen wurde Europa auf einen bloß geografischen Begriff im Unterrichtswesen zurückgeführt. So wurde die Fülle seiner geschichtlichen und kulturellen Blickwinkel aus dem Schuldiskurs genommen. Auch der politische wie der wirtschaftliche Aspekt des europäischen Zusammenlebens wurde aus den Unterrichtsprogrammen verdrängt. In einer allgemeinen Verflachung der Ausbildung und infolge des Ausbruchs der nationalistischen Europa-Ignoranz, ja sogar Feindlichkeit, betrachtet der wichtigste Paneuropäer einige der Ursachen der kommenden Tragödie in Europa. Zitat: Der Durchschnittseuropäer, der die Schule verlässt, weiß fast nichts von der
europäischen Kulturgemeinschaft, Schicksalsgemeinschaft, Wirtschaftsverbundenheit. Und doch wäre die Schule der natürliche Boden zur Vorbereitung einer europäischen Gesinnung, die in keiner Weise die nationale Ideologie verdrängen, sondern sie nur ergänzen würde. Zitat Ende. Deshalb sollten die Europagedanken im Unterricht der Geographie, Geschichte und Kultur eingeführt werden. Der Punkt 6 zur Mehrsprachigkeit in Europa. In der Sprache verdichtet sich die wissenschaftliche Schöpfungskraft einer Kultur. Dabei eröffnet sich im Medium der Sprache der Zugang zur Vergangenheit und zur Breite des durch Generationen angesammelten Wissenskorpus. Jede Sprache birgt in sich umfangreiche schöpferische Potenziale der Erkenntnis. Und daher liegen in ihr die Öffnungsvoraussetzungen gegenüber dem Zukünftigen. Alle europäischen Sprachen haben allerdings ihre wesentliche Rolle im grundsätzlichen Streben nach der Einheit in der Vielfalt. Jede Sprache bringt ihr wissenschaftliches und kulturelles Erbe mit. Dabei kommt jedoch den Sprachen mit mehr entwickelter wissenschaftlicher Tradition und der größeren Anzahl der Muttersprachler eine besondere Aufgabe in der Entwicklung der angemessenen Strategie zu, die Mehrsprachigkeit in der internationalen Wissenschaftskommunikation zu fördern. Vom Erfolg der europäischen Strategie der Mehrsprachigkeit hängt wesentlich das Schicksal vieler Nationalsprachen nicht nur in Europa, sondern in der ganzen Welt ab. Angesichts einer, Zitat, Kultur der Missachtung von und Angst vor Mehrsprachigkeit, Zitat Ende, sei die Stärkung und Verbreitung der Mehrsprachigkeit im europäischen Schulsystem mit noch anspruchsvolleren Maßnahmen zu begünstigen. Einsatz für Mehrsprachigkeit und Investitionen in die Sprachkenntnisse erhöhen einerseits das gegenseitige Verständnis der Bürger und eröffnen den Zugang zu anderen Ländern und Kulturen. Auf der anderen Seite festigen sie die europäische Identität und verhelfen zu allgemeinem wissenschaftlichen Fortschritt, wie auch zu kultureller Bildung und Vervollkommnung der Menschen. Und der letzte Punkt, 7, europäische Kultur. Europa hat in ihrer Geschichte einen hervorragenden Lebensstil und eine einzigartige europäische Kultur entwickelt. Europäische Bürger dürfen diese Kultur nicht vernachlässigen. Sie sollen den Weg zurück zum europäischen Lebensstil finden. Die europäische Substanz ist am prägendsten in der Kulturgeschichte demonstrierbar. Denn es geht um, Zitat,
das reichste Feld zum Studium europäischer Gemeinschaft. Zitat Ende. Die Kulturgeschichte wird als ein gemeinsames europäisches Gewerbe betrachtet, an dem verschiedene nationale Spielarten ihre Beiträge geleistet haben. Und darin ist am meisten die Einheit in der Verschiedenheit ersichtlich. Jede Kulturgeschichte einer europäischen Nation spiegelt zugleich die Einflüsse der gesamten europäischen Bewegungen. Es kann dasselbe für die Bereiche von Kunst, Literatur, Dichtung oder Drama, wie auch für Philosophie oder Wissenschaft angemerkt werden. In jedem Einzelnen ist der gemeinsame europäische Geist enthalten. Daher schrieb Budenhofer-Kalergi über den, Zitat, Begriff der europäischen Kulturgemeinschaft, der ebenso selbstverständlich werden sollte wie heute der nationale Begriff der Sprachgemeinschaft. Zitat Ende. Der europäische Einigungsprozess sollte auf die Grundlage der Kultur aufgebaut werden und sich danach auf die politische und wirtschaftliche Einigung ausbreiten. Es ist merkwürdig, dass der europäische Einigungsprozess nach dem Zweiten Weltkrieg gerade umgekehrt vorgegangen ist. Ausgehend von der Wirtschaft, von einer Allianz in der Stahl- und Kohleindustrie über die gemeinsame Politik einiger Staaten Westeuropas bewegte sich die Einigungsbestrebung zuletzt in Richtung von Kultur und Bildung. Offensichtlich liegen darin einige Erklärungsgründe für die heutigen Verwirrungen in der Zielsetzung des Einigungsvorgangs in Europa. Die Identitätsfragen sind noch nicht ganz geklärt worden. Wenn sich die Europäische Union, die wieder vor einer Reform steht, auf feste Grundlagen stützen will, muss sie sich darum kümmern, was über ihre Geographie, Geschichte und Kultur in den Schulen gelehrt und an den Universitäten untersucht wird. Aber die Zukunft ist immer offen und mit verschiedenen Aussichten erfüllt. Wie der berühmte demokratische Staatsmann Athens Perikles erklärte, Zitat, es kommt nicht darauf an, die Zukunft vorauszusagen, sondern darauf, auf die Zukunft vorbereitet zu sein. Zitat Ende. Und zum Schluss, um auf etwas vorbereitet zu sein, muss man es zuerst erkennen und wissen. Wenn man es weiß, kann man dieses reflektierte Verhältnis zu seiner Identität, zu anderen und zur Welt auf neue Generationen weitergeben. Europa muss in dieser Richtung des Selbstverständnisses seine Bildungs- und Kulturpolitik weiterentwickeln und behutsam pflegen. Europa hat ihre
großartige Identität und eine staunenswerte Kultur hervorgebracht, die also zu erhalten wertvoll ist. Die Curricula in den Schulen und an den Universitäten sollen so gestaltet und vollendet werden, dass sie die europäische Kultur zu fördern und auszubreiten vermögen. Die Lehrer und gute Ratgeber haben eine Pflicht, die Kultur im Gedächtnis zu bewahren und weiterzuleiten.